Hallo und herzlich willkommen auf dem Stoffmieze YouTube-Kanal. Da bald Weihnachten vor der Tür steht, zeige ich euch heute, wie ihr diesen tollen Stiefel für Weihnachten oder Nikolaus nähen könnt. Dieser hat ein Bändchen dran, sodass man ihn auch aufhängen kann. Falls euch mein Video gefallen sollte, dann freue ich mich riesig über einen Daumen nach oben. Und wenn ihr mehr von mir sehen wollt, dann lasst mir doch ein kostenloses Abo da. Weitere Nähanleitungen findet ihr unten in der Videobeschreibung. Jetzt aber erstmal viel Spaß beim Video. Ihr benötigt wie immer eine Nähmaschine, dann eine Schneidematte, 2 Baumwollstoffe eurer Wahl. Für den Außenstiefel habe ich hier ein weihnachtliches Motiv mit Wichteln drauf und für den Innenstiefel einen roten unifarbenen. Dann benötigt ihr noch ein Schnittmuster. Ich habe meinen Stiefel hier selber aufgezeichnet. Genau, der ist etwas unförmig geworden, aber vielleicht seid ihr eher begabter beim Zeichnen als ich. Genau, dann brauchen wir noch Stoffklemmen, dann Stecknadeln zum Fixieren, eine Stoffschere und zu guter Letzt ein Magic Pen zum Aufzeichnen. Zunächst einmal legen wir den Stoff für den Außenstiefel rechts auf rechts übereinander. Dabei achten wir darauf, dass alles schön bündig ist. Dann nehmen wir unser Schnittmuster, fixieren es einmal mit Stecknadeln, pausen es mit dem Magic Pen ab und schneiden es dann im Anschluss aus. Nach dem Ausschneiden müsstet ihr dann 2 gegengleiche Teile vorliegen haben. Das gleiche macht ihr jetzt auch mit dem Stoff für den Innenstiefel. Wenn ihr dann alles ausgeschnitten habt, müsstet ihr 2 Teile für den Außenstiefel und 2 Teile für den Innenstiefel vorliegen haben. Jetzt müssen wir uns noch ein Bändchen zurechtschneiden zum Aufhängen. Hier schneide ich mir ein Rechteck mit der Länge von 30 cm und eine Höhe von 4 cm zurecht. Zunächst einmal falten wir uns das Bändchen zum Aufhängen. Hierzu knicken wir die langen Kanten oben und unten jeweils 1 cm nach innen. Anschließend wird das Ganze dann nochmal zur Mitte hin gefalten und dann mit Stoffklemmen fixiert. Ihr könnt hier auch gern mit dem Bügeleisen rübergehen, dann liegt das etwas besser. An der offenen Kante wird dann später geradkantig mit einem geraden Stich entlang genäht. Jetzt nehmen wir uns aber erstmal den Stoff für den Außenstiefel, legen diesen rechts auf rechts übereinander, schauen wieder, dass alles schön bündig ist und fixieren das Ganze einmal mit Stecknadeln. Der Außenstiefel wird dann wie gezeigt ringsherum mit einem geraden Stich zusammengenäht. Außer oben, da lasst ihr natürlich frei. Dann legen wir den Außenstiefel auch erstmal beiseite und nehmen uns jetzt den Stoff für den Innenstiefel. So, diesen legen wir natürlich auch wieder rechts auf rechts übereinander und fixieren das Ganze auch einmal mit Stecknadeln. Ihr näht hier nun auch wie gezeigt zusammen. Nur müsst ihr hier beachten, dass ihr hier oben eine Wendeöffnung von ca. 6 bis 8 cm lasst, wodurch das Stück später gewendet werden kann. So, ich habe erstmal mein Aufhängebändchen zusammengenäht. Hier bin ich mit einem geraden Stich knappkantig entlang gegangen. Dieses falte ich mir nur einmal in der Mitte zusammen und lege es schräg nach oben in meinen Außenstiefel und fixiere das Ganze einmal mit Stecknadeln. Wenn ihr dann später zusammennäht, dann solltet ihr hier, wo das Bändchen ist, mehrmals mit der Nähmaschine rübergehen, dass es halt später nicht ausreißt.
Genau, und ansonsten, wie vorhin schon gezeigt, ringsherum beim Außenstiefel mit einem geraden Stich zusammennähen und am Innenstiefel auch, nur ihr müsst hier halt eine Wendeöffnung von 6 bis 8 cm lassen. So sieht das Ganze dann zusammengenäht aus. Wie gesagt, am Innenstoff habe ich hier eine Wendeöffnung von 6 bis 8 cm gelassen. Nun mache ich Folgendes: Damit sich der Stoff später besser um die Naht legt, schneide ich an den Außenrundungen, wie hier gezeigt, kleine Dreiecke in den Stoff ein. An den Innenrundungen schneide ich gerade ein. Dabei solltet ihr beachten, dass ihr halt nicht zu tief schneidet, sodass ihr die Naht halt nicht verletzt. Es ist zwar etwas nervig, aber sieht dann dafür später besser aus. So sollte das dann in etwa aussehen. So, ich habe das jetzt hier schon für Außen- und Innenstiefel fertig gemacht. Also wie gesagt, an den Außenrundungen kleine Dreiecke einschneiden, an den Innenrundungen wird einfach nur gerade eingeschnitten, wie hier gezeigt. Im Anschluss können wir den Außenstiefel dann auf rechts wenden. Der Innenstiefel bleibt erstmal auf links gewendet und dort stecken wir den Außenstiefel rein, sozusagen, dass die schöne Seite anschaut. Wir machen nun Folgendes: Zuerst einmal stecken wir die Nähte des Außenstiefels auf die Nähte der Innenstiefel. Dabei beachten, dass halt die Nähte schön bündig zueinander sind und dann wird ringsherum zusammengesteckt. Wenn dann alles festgesteckt ist, dann können wir ringsherum mit einem geraden Stich zusammennähen. So, jetzt sind wir auch schon fast fertig. Jetzt ziehen wir das Ganze einmal durch die offene Wendeöffnung des Innenstiefels. Anschließend nehmen wir uns einen spitzen Gegenstand. Ich nehme hier einfach meine Stoffschere und stülpen das Ganze einmal etwas aus. So, jetzt haben wir hier an der Seite am Innenstoff noch die offene Wendeöffnung. Diese schließe ich schnell mit einem Matratzenstich. Ihr könnt aber auch gern knappkantig mit der Nähmaschine einfach drüber gehen. So, die Wendeöffnung ist nun verschlossen. Ich habe das Ganze auch einmal gebügelt, damit halt alles schön glatt ist. Jetzt brauchen wir eigentlich nur noch das Innenfutter reinstecken und dann ist unser Stiefel auch schon fertig. So, ihr könnt das gerne jetzt schon so lassen oder ihr macht es wie ich und krempelt die obere Kante einfach noch ein paar Zentimeter um, sodass man das schöne Innenfutter noch sieht. Jetzt ist der Stiefel auch schon fertig und wartet darauf, noch befüllt zu werden. Das ging doch ganz schnell, oder? Dann hoffe ich, dass mein Video euch gefallen hat. Falls ja, dann würde ich mich über einen Daumen nach oben freuen. Und wenn ihr mehr von mir sehen wollt, könnt ihr auch gerne kostenlos meinen Kanal abonnieren. Falls es Fragen oder Anregungen gibt, dann schreibt mir das doch gern in die Kommentare. Bis zum nächsten Video. Eure Stoffmieze.